Ei Entschuldigung. Bittschön. Kann ich bei Ihnen e Flaschn abgeben? Ja, freilich. Wie viel haben Sie denn? Ja, bloß eine. Ach so, ja, freilich. Die können Sie mir in die Hand geben. Ah, super, ja, genau. So, wunderbar. Jetzt schau, dass du rauskommst. So, schauen Sie, jetzt gehört er Ihnen. Es ist eines nur wieder, nein, ich seh die Flaschn aber überhaupt nicht mehr gehabt. Die kannst nicht einmal als Wärmflaschen brauchen. Was tu ich jetzt mit der? Kannst du mit dem Besen umgehen? Oh wei. Sieben Flaschen quasi. Na, sauber. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.